Servus Österreich. Heit mecht ich die Österreicher mal begrüßen auf meinem Kanal. Schon immer is mir aufgefallen, dass da wahnsinnig viel gute österreichische Künstler gibt, die Dialekt singen oder reden. Aber erst vor kurzem hab ich mir die Statistiken einmal genau angeschaut. Und dann sieht man, in Bayern, da reden heutzutage noch 6 Millionen Leut im Alltag Bayerisch. Aber in Österreich, da sind es 7 Millionen, die unseren Dialekt heut noch ständig reden. Also is die Bayerisch-Community in Österreich die größere. Muss ich ehrlich zugeben, als Bayer hab ich das gleich so gar nicht auf dem Schirm gehabt. Aber wenn man sich die bayerisch sprechende Szene dann, was die Künstler angeht, einmal genauer anschaut, dann werd's einem schon klar. Der Ambros, für mich, was Bayerisch angeht, die klare Nummer eins. STS gibt's, EAV und natürlich an Cornelius. Die Lisa Eckert find ich auch super. Und das sind lauter Österreicher. In Bayern gibt's dafür Spider-Murphy-Gang, den Hans Söllner, Gerhard Polt is super, Monika Gruber natürlich und auch der Grünwald und der Mittermeier. Da kann man jetzt natürlich einen Haufen andere auch noch aufzählen. Bestimmt hat da jeder so seine eigene Listen im Kopf, wer ihm da taugt. Und jeder sieht's bestimmt auch ein bissel anders. Ich hab jetzt einfach mal meine Dialektlieblinge aufgezählt. Gern kennt's was schreiben, einen Kommentar auf meiner Seite. Was is euer bayerisch Highlight? Tät mich wirklich interessieren, ob da was zusammenkommt, dass man sich ein bissel austauscht. Wer steht bayerisch auf was? Unterm Strich muss man sagen, dass auf beide Seiten, in Bayern und in Österreich, einen Haufen gute Künstler gibt. Und das wundert mich auch nicht, weil Bayerisch is ja wirklich eine super Sprach. Aber jetzt werd's ein bissel heikel. Weil wir Bayern, muss ich ehrlich sagen, machen uns gern lustig über die Österreicher. Und von den Österreichern weiß ich, die mögen das überhaupt nicht, wenn einer zu einer sagt, dass sie Bayern sind. Und dabei ist das alles ein Schmarrn, weil wir sind alle Bajuwaren. Wir sind eigentlich alle ein Volk. Österreich, das bedeutet ja vom Reich der Osten. Ja, und von welchem Reich war das? Ja, von Bayern natürlich. Ursprünglich war Österreich der Osten von Bayern. Und so richtig abgespalten hat sich Österreich eigentlich auch bloß, weil die Habsburger im 14. oder 15. Jahrhundert irgendwann eine Urkunden gefälscht haben. Also, ich sehe das nach wie vor so. Wir haben eine Sprache, wir sind ein Volk. Und drum möchte ich jetzt auch zum Schluss alle grüßen. Die Österreicher, die Bayern, auch die Südtiroler und einfach alle, die wo zu unserem Volk gehören. Danke. Aber wenn's euch gefällt, das Video, und wenn's ihr drauf steht, dass da einer auf Bayerisch redet auf YouTube, dann lasst ein Like da oder noch besser, dert's abonnieren. Das tät mich wirklich freuen. Danke.